Im Vertretungsfall auf die notwendigen Daten zugreifen zu können, erspart eine ganze Menge Arbeit. Wenn ihr das rechtzeitig einrichtet, testet und für euch dokumentiert, dann seid ihr gut vorbereitet. Hallo und herzlich willkommen zu den Tipps und Tricks rund um die optimale Nutzung digitaler Technik. Mein Name ist Arno Burger und heute zeige ich euch, wie ihr in Outlook für Kalender und Posteingang Zugriffsrechte vergeben könnt und wie ihr im Vertretungsfall auf die Kalender- und Posteingänge von Kollegen und Kolleginnen zugreifen könnt. Dabei gehe ich speziell auf die Berechtigungen und Berechtigungsstufen ein und gebe euch am Schluss noch ein paar Tipps zu Situationen, die im Vertretungsfall auftreten können. Also bleibt dran. Die Zugriffsrechte für den Posteingang vergebt ihr über einen Rechtsklick auf den Posteingang, Eigenschaften, Berechtigungen. Hier gibt es einen Standard, den solltet ihr nicht ändern, denn das ist eure ganze Organisation. Wenn ihr da jetzt Leserechte einrichten würdet, dann könnten alle in eurer Organisation eure E-Mails lesen. Ihr fügt deshalb jemanden hinzu aus der globalen Adressliste und dieser Person gebt ihr dann die Berechtigungen. Erstmal hat die noch keine. Ihr könnt jetzt auf zwei Arten vorgehen. Ihr könnt entweder hier auswählen, was die Person darf. Ich mache das mal hier, alle Details. Und ihr seht, wenn ihr das macht, alle Details, dann wird hier umgestellt auf Prüfer. Und das heißt, wenn bei dem, was ihr hier einstellt, genau eine bestimmte Berechtigungsstufe rauskommt, dann wird die hier angezeigt. Wenn es nicht genau eine Berechtigungsstufe ist, dann wird angezeigt Benutzer definiert. Und die zweite Möglichkeit ist, ihr wählt nicht hier unten aus, sondern ihr stellt hier die Berechtigungsstufe ein und schaut dann, was darf der denn jetzt alles. Für den Posteingang sind die zwei häufigsten Berechtigungsstufen, die verwendet werden, der Prüfer, also das wäre jemand, der in eurem Posteingang schauen darf, dort auch E-Mails lesen und der kann die dann auch beantworten, aber der kann nichts verändern, nichts löschen, nichts bearbeiten. Und die zweite wäre der Bearbeiter, der könnte jetzt mehr für euch tun, der könnte dann eben hier auch E-Mails löschen. Wichtig ist eine Berechtigungsstufe, nämlich der Besitzer und damit das Recht Besitzer des Ordners. Denn da wird hier gar nicht so ganz klar, was das heißt. Das heißt nämlich, dass diese Person für euch, also für euren Posteingang, Berechtigungen vergeben darf und könnte jetzt an eine dritte Person die Berechtigungen vergeben. Das will man normalerweise nicht. Also Besitzer solltet nur in absoluten Ausnahmefällen einstellen. Ich nehme jetzt mal den Prüfer und bestätige mit OK. Die Berechtigung in den Aufgaben oder in den Kontakten oder auch in den Notizen funktioniert genauso. Es ist der Rechtsklick auf den entsprechenden Aufgabenordner, Eigenschaften, Berechtigungen und es sieht hier alles genauso aus und es funktioniert im Prinzip auch genauso. Anders ist es beim Kalender. Wenn ihr im Kalender den Rechtsklick auf den Kalender macht, Eigenschaften und Berechtigungen wählt, dann sieht es hier anders aus und das hat damit zu tun, dass wir im Kalender andere Anforderungen haben. Und das, was ihr hier seht, das hat sich in den letzten Jahren auch immer mal wieder verändert in Bezug auf den Kalender. Bei Posteingang, Kontakten und so weiter ist das, ich glaube, seit 1997 gleich. Aber hier sieht es immer mal wieder ein bisschen anders aus. Worum es geht ist, wir wollen, dass in der gesamten Organisation sichtbar ist, ob ich schon einen Termin habe oder nicht, sodass jemand anders sich leichter tut, mit mir Besprechungen zu planen. Und wenn ich jetzt hier einstellen würde, keine, dann würden die anderen nicht mehr sehen, wann ich Zeit habe und wann nicht. Und wenn ich hier einstelle, kann alle Details sehen, dann würden jetzt alle Details sehen. Also normalerweise auch hier, ihr lasst den Standard für die Organisation, fügt dann die Person hinzu, der ihr Rechte geben wollt und entscheidet jetzt, was soll die dürfen. Reicht es, dass die den Kalender mit allen Details anzeigen kann oder soll die auch bearbeiten? Wie schon in einem anderen Video gesagt, Stellvertretungen würde ich hier gar nicht anrühren. Da sind die Wirkungen zu groß, die kann man an der Stelle gar nicht richtig abschätzen. Also dann bestätige ich mit OK. Ihr habt gesehen, ich habe das jetzt hier wieder gemacht mit Rechtsklick, Eigenschaften, Berechtigungen. Man könnte das auch machen über Kalender teilen.
Kalender und ihr seht, das ist im Prinzip ganz genau derselbe Dialog und es wird auch dasselbe ausgeführt und umgesetzt. Soweit also zur Vergabe der Berechtigungen. Jetzt geht es darum, wie ihr die Berechtigungen nutzen könnt und da starten wir mal wieder im Posteingang. Datei, öffnen und exportieren, Ordner eines anderen Benutzers. Und darüber könnt ihr jetzt die Hauptordner aus einem anderen Postfach aufmachen. Allerdings nur, wenn ihr auch die Berechtigungen dafür habt. Ich nehme jetzt mal Posteingang und zwar habe ich einen vorbereitet und da kann ich jetzt reinschauen. Leider sehe ich hier nirgends, dass das jetzt der Posteingang von einer anderen Person ist. Das heißt, ich muss es noch wissen, weil ich es ja gerade gemacht habe. Und ich kann jetzt hier zum Beispiel eine E-Mail aufmachen, kann die lesen und kann die dann weiterverarbeiten. Im Prinzip läuft das im Kalender genauso. Und zwar ist es hier auch wieder egal, ob ihr das über Kalender hinzufügen macht, freigegebenen Kalender öffnen oder über Datei öffnen, Ordner eines anderen Benutzers. Ich würde immer diesen zweiten Weg nehmen, weil der in allen Komponenten gleich ist. Dann gebe ich hier den Namen ein. Diesmal nehme ich von einer anderen Person, nämlich diesen privaten Kalender, bestätige mit OK. Und jetzt kann ich diesen Kalender einsehen. Und jetzt gibt es einen Unterschied zwischen Posteingang und Kalender, der, finde ich, relativ wichtig ist. Hier im Kalender wird jetzt dieser Ordner, wenn ich den einmal geöffnet habe, hier als freigegebener Kalender angezeigt und ich kann den aus- und einschalten. Ich muss jetzt nicht mehr hier oben Kalender hinzufügen oder sowas machen. Im Posteingang hingegen bin ich jetzt wieder in meinem Posteingang und ihr seht, der andere ist hier nicht eingebunden. Das heißt, ich muss jetzt wieder auf Datei öffnen, exportieren, muss den Namen wieder eingeben und den wieder aufrufen. Wenn ihr das anders wollt, wenn ihr wollt, dass das Postfach mit dem Posteingang der anderen Person hier eingebunden ist, dann muss man mehr tun, dann muss man noch das Postfach freigeben und das entsprechend einbinden. Wenn euch das interessiert, das findet ihr einmal in dem Überblicksvideo, das ich gemacht habe zur Abwesenheitsregelung und in dem Video, das ich demnächst noch mache zu Stellvertretung im Sekretariat, da ist es auch genauer beschrieben. Jetzt noch zu zwei Fällen, die beim Vertreten des Posteingangs auftreten. Das erste ist, wenn ihr eine E-Mail aufmacht und lest und die beantworten wollt und ihr klickt jetzt auf Antworten und schreibt dann einen Text und schickt das weg, dann funktioniert das so nicht. Es sieht zwar hier erstmal so aus, als hätte es funktioniert. In manchen Outlook-Versionen und Varianten gibt es da auch gleich eine Fehlermeldung. Was ist jetzt passiert? Ich gehe mal in meinen Posteingang und ihr seht, ich habe eine Unzustellbarkeitsbenachrichtigung bekommen, die sagt, dass die Mail nicht gesendet werden kann, weil ich nicht die Berechtigung habe, im Auftrag dieser anderen Person zu senden. Und das liegt daran, ich gehe nochmal in den Posteingang dieser Person, mache nochmal auf. Wenn ich jetzt auf Antworten klicke, dann seht ihr, hier steht von Arno Burger und nicht von Akademie und so weiter. Das heißt, hier muss ich meinen eigenen Namen als Absender aussuchen, weil erstmal versucht wird, im Auftrag dieser anderen Person zu senden. Ihr braucht dieses Recht nicht, ihr müsst nur euren Absender hier unter von einstellen. Und dann, schreibe da jetzt mal Text 2, dann sieht man auch, dass das die richtige ist. Und die schicke ich weg. Und jetzt bekomme ich keine Fehlermeldung mehr. Das ist die Fehlermeldung aus dem ersten Text und der zweite ist ganz normal verschickt. Also auch mit reinen Prüfungsberechtigungen, also Leseberechtigungen im Posteingang des anderen, könnt ihr dort E-Mails aufmachen, auf Antworten gehen und nur unter von dann den Absender ändern und schon funktioniert es. Und das zweite ist das Löschen im Posteingang des anderen. Wenn ich also in dem Posteingang der anderen Person bin und dort eine E-Mail habe, die ich jetzt, ich nehme gleich mal die ich jetzt lösche, dann landet diese E-Mail in den gelöschten Elementen von mir. Also das heißt, ich lösche zwar aus dem Posteingang der anderen Person, aber die gelöschte Nachricht ist bei mir. Man kann das hier auch sehen, gelöscht.
Da seht ihr, ist die drin. Das habe ich vorhin schon mal probiert, deshalb ist die hier zweimal. Also hier ist die, ich habe sie gelöscht und der normale Empfänger, also die Person, die ich vertrete, sieht jetzt diese Nachricht nicht. Wenn man das erreichen wollte, dann wäre das relativ umständlich. Dafür müsste ich mir nämlich das Postfach des anderen einbinden, auch dessen gelöschten Elemente, und dann müsste ich sie von meinen gelöschten Elemente in die gelöschten Elemente dieser anderen Person verschieben. Und das ist dann schon relativ aufwendig. Wenn euch das Video weiterhilft, dann hinterlasst mir gerne einen Like oder abonniert auch den Kanal. Eure Fragen schreibt ihr am besten unten in die Kommentare. Ich beantworte die auch sehr gerne. Und dann vielen Dank fürs Zuschauen, viel Spaß beim Ausprobieren und bis zum nächsten Video. Ciao, euer Arno.